Und Truckerromantik ist ja nichts zu spüren. Zum Sonnenaufgang fahren, ja, klar, ist schön, aber dass die Romantik ist, weiß nicht. Ich stehe hier neben Andreas Selleng. Er ist Lkw-Fahrer seit 35 Jahren und nimmt uns heute mal mit auf eine Tour inklusive Übernachtung. Magst du mal den Lkw zeigen? Jo. Reingehen. Das sieht ganz schön schick aus. Was ist denn hier alles so an Bord? Alles. Hier oben schläfst du dann, oder? Ich schlafe hier unten. Dann mache ich den Sitz hier was runter und klappe das Bett nachher runter. Jetzt ist die Kamera dran. Ja. Dann habe ich hier eine Mikrowelle drin. Das habe ich mir selber reingebaut. Ja. Und was kann dein Sitz so? Die Fahrer haben alle Luftsitze. Der hat hier noch mit Massagefunktion hier. Das heißt, du sitzt manchmal hier, lässt dir den Rücken massieren und isst ein Würstchen? Ja, so ungefähr, ja. Das könnte fast hinkommen, ja. Und Spiegel hast du ja auch nicht mehr. Spiegel, ja, das sind alles Mirocamps. Wenn du rückwärts fährst, kannst du verschiedene Entfernungen einstellen. Das ist unser Spedion, hier kriegt die Touren drüber. Das ist Fahrweise. Ich werde hier nach Noten bezahlt. Wenn ich jetzt bestimmte Note habe, kriege ich Geld dafür. Du kriegst mehr Geld, wenn du besser fährst? Ja, das ist mit Spritverbrauch und alles nicht über 85, nicht so viel Bremsen. Und du hast überall eine 1 einfach? Ja, überall eine 1, ja. Klappt nicht immer, aber ab und zu habe ich schon, ja. Na dann nehme ich mal meinen Platz ein und wir fahren los, oder? Ja, können wir machen. Wie bist du denn Lkw-Fahrer geworden eigentlich? Ich bin dazu gekommen, weil mein Vater jahrelang Lkw gefahren ist. Und dann ist er am Wochenende nach Hause gekommen und da stand das Auto immer bei uns zu Hause. Weißt du? Und dann mal reingekrochen und so. Oh, Tobi ruft an. Ja, hallo Andreas. Tag. Na, wie ist die Lage? Alles gut. Wie stehen die Akazien? Ich würde dich gerne morgen auf Mörfelden einplanen. Passt Ich doch. würde dir die Tour Passt doch. gleich aufs Tablet schicken, ja? Ja, schickst du rüber. Alles klar. Das war gerade nichts Ungewöhnliches. Andreas bekommt sein nächstes Ziel oft erst mitgeteilt, wenn er schon auf der Straße ist. Du hast deinen Auftrag. Ja, das ist der Auftrag, ja. Gehe hier rauf. Jetzt macht er die Route. Zack. Die stimmt zwar nicht, ich fahre mal anders, aber ja, es geht ja darum, die wissen jetzt aber im Computer, wo ich jetzt lang fahre. Okay, also wir waren gerade stehen geblieben bei dein Vater war Lkw-Fahrer und als Kind bist du schon im Truck rumgetont und sind auch ab und zu mal mitgefahren. Ja, mein Bruder fährt ja auch. Kann mir auch eigentlich, muss ich ehrlich sagen, ohne Standes vorstellen. Das ist so. Ich habe zwar Schlosser gelernt, aber da war ich auch ausgelernt, da war ich noch ein halbes Jahr, da habe ich aufgehört. Wollte ich nicht. Wir haben unser erstes Ziel erreicht, die Firma Geroldsteiner in der Eifel. Hier meldet sich Andreas an einem Automaten an und bekommt dann ein Tor auf dem Gelände zugewiesen. Ist ja richtig viel Verkehr. Ja, und alles noch schlimmer. Aber die fahren auch echt schnell. Ich habe gedacht, die sind bestimmt langsamer. Nee, die machen schon ein bisschen Ballett hier. Ja. Vom Staplerballett werden wir morgen noch mehr sehen. Alles klar. Viel Spaß! Ja, hab ich. Danke. Denn morgen bin ich wieder da. Jetzt fahren wir einmal um die Halle rum, korrekt? Ja. Und dann wird wieder eingeladen. Aufgeladen. Aufgeladen. Wichtiger Unterschied. Jo. Übrigens wechselt Andreas jedes Mal seine Schuhe, wenn er einsteigt. Da der LKW unter der Woche sein Zuhause ist, soll nämlich auch der Boden sauber bleiben. Und tschüss. Jetzt kommt normale Ladung hier, was im Aldi gibt. Hier Diese Plastikflaschen. ja, die kommen jetzt da stehen, siehst du? Ah ja. Und das sind die Paletten, die beim Aldi so reingestellt werden. Dann braucht die nicht umgepackt werden, nicht mehr, denn wenn die gleich Genau so stehen die dann im Aldi. Laden. Ja, stimmt, kennt man ja eigentlich. Ja, war schön, im SWR wirst du zu sehen sein. Ach schön. Einmal Leergut und einmal Mörfelden. So, das war's. Sind jetzt drauf 15.360 Flaschen. Dann fahren wir jetzt nach Medenbach. Jo. Stopp, Willst du ich muss fahren? auf die Seite. Mein Instinkt war, auf die Fahrerseite zu gehen. Andreas arbeitet seit 1995 in der Eifel, obwohl er am Wochenende ganz woanders wohnt. Und warum suchst du dir denn nicht eigentlich eine Spedition bei dir zu Hause in Cottbus? Warum Rheinland-Pfalz? Das fragt mich mein Bruder, die fragen mich alle. Ja. Mein Bruder will schon jahrelang, dass ich bei ihm anfange. Wenn ich jetzt bei euch anfange, sage ich, das mache ich das gleiche in Grün. Warum soll ich jetzt wechseln? Da fange ich auch wieder von vorne an. Und dann jeden Tag zu Hause bei meiner Frau. Oh. Jetzt kommen wir in die Kategorie Beziehungstipps. Ja. Glaubst du, man muss unter der Woche getrennt sein, damit man eine glückliche Beziehung hat? Nee, das nicht. Nee, das würde schon funktionieren. Also da bin ich mit. Ja, manchmal hat man bald ein besseres Verhältnis, wenn man ein bisschen Abstand hat, als wenn du ständig auf der Pelle hängst. Ich sage immer, wer sich rar macht, der macht sich interessant. Das stimmt wirklich so. Ja. Aber wie ist es für deine Kinder, dass du so viel weg bist? Ich kenne das gar nicht anders. Und für dich, vermisst du die? Ja, weil ich sage immer, die Zeit gibt ja keiner zurück. Meine Tochter, die ist jetzt 11,
Da siehst du ja kaum so Faxen. Das ist... Wenn du irgendwo Probleme hast oder irgendwas, bist du mal alleine hier. Oder hast du nur Tabletten hier. Du kannst ja zu keinem Arzt gehen, nicht? Wo willst du mit dem LKW in die Stadt und zum Arzt gehen? Da habe ich immer Schiss, dass irgendwann was passiert und du bist hier im LKW und keiner hilft dir, weißt du? Ja, wie ist denn das Thema Einsamkeit für dich? Ich fühle mich eigentlich nicht einsam, muss ich ehrlich sagen. Weil ich es nicht anders kenne. Ich wollte das früher so haben. Wusstest du das, als du dich auf den Job eingelassen hast? Ja, das wusste ich. Also ein Großteil deines Lebens spielt sich wirklich auf der Straße ab, ne? Ja. Ich habe ja mal grob so durchgerechnet, Kilometer, so 5 Millionen werden es jetzt schon sein. Nun folgt die Parkplatzsuche. Hier in Medenbach parken die LKW schon um 18:30 Uhr in der Einfahrt. Doch wir haben Glück und bekommen den letzten Platz. Und zwar wirklich den allerletzten in zweiter Reihe. Letzte Rille hier. Kommt der da vorne raus? Nur Sekunden nach unserer Ankunft ist alles voller LKW, die kein Glück mehr haben. Das geht die Rangiererei gut los hier, wa? So, duschen, Armut essen und die Eier. Auf der Raststätte kostet alles Geld. Pinkeln 1 Euro, Duschen 3 Euro. Wenn man das ganze Jahr auf der Autobahn verbringt, ziemlich teuer. Aus Kosten- und Geschmacksgründen isst Andreas auch nur sein eigenes Essen. Oh, jetzt Abendessen endlich. Genau. Oh, ich habe Hunger, ey. Ja, ich auch. Wollen wir mal gucken? Ja. Müssten wir bloß mal... Also, das haben wir noch gar nicht gezeigt. Hier gibt es nämlich einen fantastischen Kühlschrank. Natürlich gibt es auch einen Kühlschrank. Von mir ist ein Gericht drin. Der ist voll bis oben hin. Da wird sich zwar nicht drehen, aber ein bisschen groß. Das ist ein Essen, wa? Ja, gute Hausmannskost, so wie es aussieht. Ja. Der Schlüssel vergessen. Sieht okay aus. Andreas, guten Appetit. Ich dir auch. Ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal so lange auf ein Essen gewartet habe. Willst du selber kochen? Ja, ich koche gerne. Ich gar nicht. Überhaupt nicht. Machst dir keinen Spaß oder kannst du es nicht? Oder beides? Noch nie, weil du kein Interesse da halt machst. Also ich mache Eier kochen früh. Und sag mal, hier sind so viele LKW, aber niemand sitzt zusammen irgendwie. Nee, gibt's nicht. Gibt es hier überhaupt kein so Gemeinschaftsgefühl unter LKW-Fahrern? Nicht klar. Einer ist vorbeigegangen, hat geguckt und normal sitzt auch kein LKW-Fahrer am Tisch hier. Sitzen alle im Auto. Weil mein Gefühl war jetzt, ihr sitzt ja irgendwie alle im selben Boot, ihr seid alle auf der Autobahn. Ja. Und Truckerromantik ist hier nichts zu spüren. Wie sie manchmal bringen im Fernsehen oder irgendwie sowas. Also, und wie sie erzählen, zum Sonnenaufgang fahren, ja. Klar, ist schön, aber ob das die Romantik ist? Wissen. So, werden wir schnell mal abwaschen hier. Werden wir schnell mal Wasserkanister holen. Reingehen. So ist das Bett. Zack. Bettzeug. Ja. Zack. Haben wir hier eine Antenne. Hier ran. Zack. Zack. Dann habe ich hier so eine Lupe. Das ist so eine Lupe, habe ich mir vorbestellt. Da kann ich mir ein Handy dahinter stellen. Und dann ist das größer, wie so ein Fernseher. Dann liege ich so und dann gucke ich Netflix und dann habe ich das so groß und dann mache ich aber dann hier über die Anlage. Dann donnert, knallt das alles hier drin wie irre. Das ist einmal frei, ja. Und extra so eine Aussparung. Kann ich nämlich die Nacht auf den Knopf drücken, dann weiß ich, ob hier noch rumläuft, weißt du? Drücke ich hier drauf und dann gehe ich an. Ist ja das? Ja. Dann kann ich im Bett liegen und gucken, ob da einer Schabernack macht. Das ist einmal frei. Wenn du am Straßenrand leben wolltest. Nein, weil du... Der erste Tag ist vorbei. Es ist
20:30 Uhr. Andreas hat heute Morgen um 5 Uhr angefangen. Also ich kann nicht mit ihm dort schlafen, das wäre ein bisschen zu intim, dafür, dass wir uns noch nicht so lange kennen. Aber wir treffen uns morgen sehr früh wieder hier. Und jetzt wünschen wir Andreas erstmal eine gute Nacht. Das Team und ich übernachten in der Nähe. Ton läuft, Kamera läuft. Unser Wecker klingelt um 4:30, damit wir wieder an der Raststätte sind, wenn Andreas seinen Tag beginnt. Jetzt bin ich der Wecker. Morgen. Nö. Und du? Ja, Wasser aufdrehen. So genau wollte noch nie jemand wissen, wie du Zähne putzt, oder? Nach 2 Mal schon. Trink mal Kaffee und dann mal los langsam, wa? Falls du Lust auf einen Muffin hast. Ja, ich habe knapp 100 € dafür bezahlt. Echt? War teuer, ne? Ja. Dankeschön. Gerne, gerne. Könnte stark sein. Seinen Arbeitsplatz, die Autobahn, teilt sich Andreas mit Pkw-Fahrern wie mir. Mich interessiert, was wir aus seiner Sicht besser nicht machen sollten. Das Schlimmste ist eigentlich, wenn sie dich überholen und dann stellen die vor dir ein und fahren die Ausfahrt raus. Weißt du? Also ich würde nie, habe ich zu meiner Frau gesagt, würde nie, wenn Stau ist oder irgendwas, auf der LKW-Spur bleiben. Immer links bleiben. Wenn doch mal einer nicht aufpasst, hast du keine Überlegenschance. Ja. Was würdest du denn sagen, was kann ich denn als Pkw-Fahrer von dir mitnehmen, von dir lernen? Einfach versuchen mal, so wie jetzt hier zum Beispiel, oder wenn du dich einfädelst oder kommst von einer anderen Autobahn, nicht rechts zu überholen. Ja. So wie jetzt, weißt du? Dann manchmal guckst du gar nicht und dann fährst vorbei, ziehst du rechts rüber und dann knallst. Ja. Also um rechts zu überholen ist immer gefährlich. Das ist genauso mit Radfahrer. Wenn du an der Kreuzung stehst und die stehen neben dir und du siehst es ja manchmal gar nicht. Frühmorgens sind wir am Aldi Zentrallager angekommen und Andreas muss jetzt hier alleine ausladen. Wir dürfen dieses Mal nicht mit reinkommen wegen Drehgenehmigung. Wenn wir hier fertig sind, fahren wir zu einem anderen Getränkehandel. Da wird der LKW dann mit Leergut vollgeladen, denn ein LKW sollte nie leer fahren. Das wäre ja verschenktes Geld. Weißt du, wie viel da jetzt drin ist? Das sind jetzt 64 Paletten und 2304 Kisten. So sieht das aus. Das war unsere letzte Station. Jetzt geht's zurück nach Gerolstein. Dazwischen werden wir noch mal Mittagessen auf der Autobahn und dann ist die Tour vollendet. Letzte Etappe. Jo, genau. Ab die Kurs. Ganz wichtig, Schuhe aus. Die 2 Tage, die wir dich begleiten, laufen die jetzt arg anders ab, weil wir dabei sind? Von der Schnelligkeit dauert es länger, weißt du, weil wir hier einstellen müssen. Aber sonst, vom Prinzip her ist es das Gleiche. Und wie ist es für dich jetzt hier mit dem Filmteam dabei? Jetzt geht's, aber zum Anfang hatte ich auch, wenn du hier sitzt so, die gucken alle, da dachte ich immer, Noch einen Tag mehr und dann genießt du die Blicke, dann kannst du nicht mehr ohne. Lobe hoch, ja. Wäre ich Fernsehstar. Was machen wir denn jetzt noch genau? Wir fahren jetzt nach Gerolstein. Wenn wir Glück haben, können wir auch eine Halle abladen. Dann siehst du vielleicht, wie die ganzen da rumschwirren. Und ich kann euch schon mal sagen, wir werden gleich Glück haben. Wir sind jetzt wieder in Gerolstein und jetzt wird das Leergut ausgeladen. Dafür geht das Dach vom LKW ein bisschen hoch, weil er ist wirklich bis auf den letzten Zentimeter beladen. Und dann kommt neues Wasser wieder rein und wir fahren wieder weiter. Und jetzt Vorhang auf für das versprochene Staplerballett. Würdest du noch mal LKW-Fahrer werden? Würdest du noch mal das Leben, das du jetzt hast? Ich glaube, wenn ich jetzt im Nachhinein mit den 54, die ich jetzt bin, würde ich das wahrscheinlich nicht machen. Dann wäre ich wahrscheinlich damals als Schlosser nach Eisenach gegangen. Also vielleicht wäre ich dann mehr zu Hause und hätte vielleicht meine Kinder ein bisschen mehr gesehen. Aber damals wollte ich das so. Ich wollte fahren. Eigentlich bist du ein eigener Herr.
Wenn ich anhalte, halte ich an, dann esse ich erstmal ein Frühstück in Ruhe und dann hole ich mir einen Kaffee und dann halte ich an. Das ist das, wisst ihr? Und ich sehe auch ein bisschen was. Okay, ich fahre nur viel Autobahn, aber ich sehe immer mehr wie manch andere. Nicht? Ja. Die Mosel, unten lang, wenn wir viele Weinflaschen fahren, das macht Spaß. Oder Berlin hier, ist der Alexanderplatz da rumgeeiert. Oder ja, man sieht ja auch ein bisschen mehr. Im PKW siehst du nicht so viel, aber hier sitzt ein bisschen höher. Nach 24 Stunden sind wir zurück bei der Spedition. Jetzt ist die Tour vorbei, ich montiere die Kameras ab und dann heißt es schon verabschieden. So, wir haben es geschafft. Dreh ist vorbei. Vielen, vielen Dank fürs Mitnehmen. Nur zu danken. War es auch angenehm für dich, hoffe ich? Ja, war super. Schön. Schöne, gute, geile Erfahrung. Das freut mich. War gut. Geile Erfahrung, ist genau das, was ich hören will. Ja. Ich hoffe, es hat euch auch Spaß gemacht und wir sagen bis bald. Tschüss, macht's gut.